Sind Leute, die Menschen hassen, die Weihnachtsbeleuchtung anbringen. Also, ich bin Carol, ich arbeite bei Watson im Marketing und ich beschwere mich heute über Weihnachtsbeleuchtung. Weihnachtsbeleuchtung macht Menschen hässig, aber niemand getraut sich, um das zu sagen. Es macht Menschen hässig, wenn man so grusiges Licht draussen hat. Das Schlimmste von allem ist eigentlich so blinkende Weihnachtsbeleuchtung. So rot und grün und gelb und blaues Licht. Man findet daheim noch so eine Lichterkette und denkt so, wow, ich habe da noch so eine Lichterkette. Und nachher tut man sie so irgendwie so vor im Garten, schmeißt man sie so über den nächstbesten Baum drüber und es sieht einfach mega scheiße aus. Es ist mega hässlich. Oder wenn so ein Wohnblock, jeder Stock hat so eine andere Weihnachtsbeleuchtung. Also unten ist so blaues Licht, dann kommt so gelbes Licht und dann kommt so ein Stern. Und es ist einfach so Reizüberflutung. Ich meine, so, bei uns kommt der Samichlaus nicht mit dem Schlitten. Aber überall im Dezember siehst du so scheiß leuchtende Schlitten mit Samichlaus und Rentier. Meine Theorie ist, dass es eigentlich so Leute sind, die ihre Nachbarn bestrafen wollen. Da gibt es auch noch so Geschäfte, die so Weihnachtsbeleuchtung machen, oder? Es gibt so eine, die hängt dann immer so ein riesiges, so überdimensionales rotes Mäschli an ihre Fassade. Und du denkst so, warum? Weil es braucht auch hure viel Strom. Ich meine, das hat sich schon mal jemand überlegt. Es ist mega umweltunfreundlich. Dann kommen so Leute und sagen, ja, es ist mega romantisch und so. Aber es ist voll nicht romantisch. Es ist ja immer so mega aufdringlich. Es gibt ja wirklich auch Weihnachtsbeleuchtung, die schön ist. Aber es ist halt mega selten. Wenn ihr keinen Geschmack habt, dann ist es okay. Aber dann hängt doch bitte einfach keine Weihnachtsbeleuchtung in euren Scheissgarten. Überlasst es einfach denen, die Geschmack haben. Und dann geht es der Menschheit einfach ein bisschen besser. Das ist eigentlich so. Ja. Genau.